So, mol den ganzen Schinken wegfuttern. So, was hammer denn do? Gibt's do irgendwas? Scheint nicht so. Tränke. So, speichern ma gleich nochmal. Hammer noch net oft genug gemacht. Oho. Und da is wieder so ein Templer. Und der is wieder lästig. So. Und Dämonen hab ich drin gesehen. Aber die sind auch kein großes Problem. So. Schon lang nimmer gespeichert. Wie viel sind das? Zwei. Wenn einer kommen tät. Oh na. Da sind mir die Dämonen fast lieber als die lästigen Templer. So, was hammer denn noch? Aha. Oben müssen wir nicht. Das ist gut. Wo ist der letzte Orkschamane? So, Gothic ist wieder abgestürzt. Tja, wo waren wir beim letzten Orkschamanen? Ach, da haben wir doch jemanden. Der schaut so danach aus. Erinnern kann ich mich an den aa net, aber das macht nix. Tja, der Herr. Umkehren musst du hier. Niemand darf die Ruhe meines Meisters stören. Irrtum. Dein Schläfer wird schon bald hellwach sein. Verdammt. Ich bewirke nicht den geringsten Schaden. Ich brauche eine andere. Nun wirst du sterben. Nichts wie weg hier. Oh. Das war jetzt aber net cool. Den könne mer gar net umhauen, oder? Wie war das jetzt? Halt. Ich brauche eine Waffe, die mächtiger als alles andere ist. Und das wäre? Tja. Was sagt er denn zur Magie? Juckt en aa net. Nemrokavarok. Ja, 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 ja. Tja, den Herrn schaffe mer net. Tja, mit der Waffe, ich weiß net. Geübt sin mer auf jeden Fall net drin, net? Aber wir können's einmal probieren. Mal schauen, was er dazu sagt. Uns mag er aa nimmer angreife. Jetzt hammer den Zauber verhaut. Untote vernichten. Vielleicht haut des hie. Weil Untoter is er ja. Anscheinend net. Tja. Im Ulumulu vielleicht? Ah, net. Tja, aber ansonsten hammer eigentlich nix mehr. Was passiert, wenn mer eigentlich weiterlaufen? Oho. Dann treffen mer wieder auf die Herrschaften. Tja. Da müssen mer uns was anderes überlegen.